Ich werde es bereuen, aber egal. Wie alt ist Sabrina Carpenter? Keine Ahnung. Hatte sie Geburtstag? Ich weiß halt auch nicht, ich glaube. Ich werde es bereuen, aber egal. Guck doch nicht die ganze Zeit hin. 21. Ich weiß nur, dass sie... Ein Lied heißt von ihr Pushing 20 und das ist schon älter und dass sie halt bald 20 wird. Aber dann wird sie jetzt noch 22.